Madame la conseillère fédérale, messieurs les conseillers fédéraux, monsieur le secrétaire d'État, mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse qui sera, vous l'avez vu, entièrement consacrée à la politique européenne du Conseil fédéral. Pour présenter les décisions qui ont été prises sur ce sujet aujourd'hui, les membres de la délégation du Conseil fédéral qui sont responsables de ce dossier sont présents pour vous présenter ces décisions. Nous traiterons deux sujets de politique européenne aujourd'hui. Tout d'abord, l'initiative dite de limitation et la position du Conseil fédéral à propos de cette initiative. Et nous passerons ensuite, bien sûr, à la question de l'accord institutionnel. Nous parlerons donc dans cet ordre. Madame la conseillère fédérale s'exprimera tout d'abord sur la question de l'initiative de limitation. Et ensuite, nous passerons directement au deuxième thème, à savoir l'accord institutionnel. Monsieur le conseiller fédéral Cassis et monsieur le conseiller fédéral Parmelin s'exprimeront et nous prendrons toutes vos questions à l'issue de ces deux présentations. Je vous passe la possibilité, comme d'habitude, de poser des questions sur la séance du Conseil fédéral qui s'est déroulée aujourd'hui, étant donné l'importance des sujets. Je suis à votre disposition à la fin de cette conférence de presse, par téléphone, quand vous voulez, pour répondre à d'éventuelles questions sur cette séance du Conseil fédéral qui s'est déroulée ce matin. Et je passe donc immédiatement la parole à Madame la conseillère fédérale. Ich danke Ihnen, Herr Vizekanzler, geschätzte Herren Bundesräte, meine sehr verehrten Damen und Herren. Die Volksinitiative für eine maßvolle Zuwanderung oder kurz auch Begrenzungsinitiative verlangt vom Bundesrat, das Personenfreizügigkeitsabkommen mit der EU einvernehmlich außer Kraft zu setzen oder dann einseitig zu kündigen. Der Bundesrat empfiehlt dem Parlament, diese Initiative ohne Gegenvorschlag abzulehnen. Er hat die Argumente, die gegen diese Initiative sprechen, heute in seiner Botschaft an das Parlament verabschiedet. Lassen Sie mich kurz das Wichtigste zusammenfassen. Konkret sieht die Initiative zwei Schritte vor. Erstens, der Bundesrat soll mit der EU verhandeln, um das Personenfreizügigkeitsabkommen innerhalb von 12 Monaten einvernehmlich zu beenden. Zweitens, gelingt dieser erste Schritt nicht, müsste der Bundesrat das Abkommen innerhalb 30 Tagen kündigen. Wer auf eine einvernehmliche Lösung mit der EU vertraut wird, wie sie die Initiative propagiert, spielt mit dem Feuer. Für die EU ist die Personenfreizügigkeit, das wissen Sie, eine Prinzipienfrage. Sie ist eine der 4 Grundfreiheiten des EU-Binnenmarktes und ohne Personenfreizügigkeit können Drittstaaten daher auch nicht den privilegierten Zugang zum Binnenmarkt geltend machen. Die Erfahrungen rund um die Umsetzung der Masseneinwanderungsinitiative haben das deutlich gezeigt. Damals hatte sich die EU ja bekanntlich geweigert, überhaupt auf Verhandlungen einzusteigen. Aber auch das Kräftemessen im Rahmen des Brexit helfen der Schweiz nicht, ihre Interessen in Brüssel besser durchzusetzen. Noch ein Wort zur Frist von 12 Monaten, die die Initianten dem Bundesrat setzen, um mit der EU eine einvernehmliche Lösung zu finden. In dieser kurzen Zeit zu einem guten Ergebnis zu kommen, ist unrealistisch. Fristen sind überhaupt problematisch in Verhandlungen. Sie sind sicher nicht im Interesse der Schweiz. Und wir sind auch der Meinung, das wäre auch taktisch schwierig, wenn die Gegenpartei weiß, bis wann sie zu einem Abschluss kommen müssen. Wenn aber der Bundesrat in diesen 12 Monaten keine einvernehmliche Außerkraftsetzung des Personenfreizügigkeitsabkommens erreichen kann, verpflichtet die Initiative den Bundesrat, das Personenfreizügigkeitsabkommen mit der EU einseitig zu kündigen. Und man kann es nicht anders sagen, das wäre dann der ungeordnete Austritt aus dem bilateralen Weg. Lassen Sie mich das kurz ausführen. Die 7 Marktabkommen der bilateralen 1 sind rechtlich durch die Guillotine-Klausel verbunden. Diese Klausel wurde damals auf Wunsch der EU, nicht auf Wunsch der Schweiz, in die bilateralen 1 integriert. Und die Schweizer Stimmbürgerinnen und Stimmbürger haben in Kenntnis dieser Bestimmung den bilateralen 1 zugestimmt. Das war im Mai 2000. Wenn nun eines dieser 7 Abkommen gekündigt wird, werden auch die übrigen 6 Abkommen automatisch außer Kraft gesetzt. Die Schweiz stünde also nach spätestens 6 Monaten ohne diese Abkommen da, die für den Zugang der Schweizer Wirtschaft zum EU-Binnenmarkt absolut zentral sind. Und ohne bilateralen 1 sind indirekt auch eine Reihe von weiteren Abkommen mit der EU gefährdet, wie beispielsweise auch die Teilnahme an Schengen-Dublin.
Diese beiden Abkommen sind zwar Teil der bilateralen 2 und daher nicht formell mit der Personenfreizügigkeit verknüpft. Aus Sicht der EU stellt die Personenfreizügigkeit aber eine Grundlage für die Assoziierung der Schweiz an den Schengen-Besitzstand dar. Es bestünde also schon die Gefahr, dass die EU auch das Schengen-Abkommen infrage stellt und damit, wenn Schengen fallen würde, das haben wir ja jetzt lange diskutiert im ersten Quartal dieses Jahres, dann fällt auch Dublin weg. Eine Kündigung der Personenfreizügigkeit wäre daher nichts weniger als ein Schweizer Brexit. Von einem Moment auf den anderen würden auch die Abkommen zum Landverkehr, zum Luftverkehr, zur Landwirtschaft, zu den technischen Handelshemmnissen, zur Forschung und zum öffentlichen Beschaffungswesen wegfallen. Es besteht kein Zweifel, eine Kündigung der Personenfreizügigkeit würde den bilateralen Weg als Ganzes bedrohen. Meine Bundesratskollegen werden nachher noch die Vorteile des bilateralen Wegs schildern. Von meiner Seite nur so viel. Der bilaterale Weg bedeutet Wohlstand und 860.000 Arbeitsplätze in der Schweiz. Die Schweizer Wirtschaft hat 2018 Waren im Wert von über 120 Milliarden Franken in die EU-Länder exportiert. Das sind nach wie vor über 50% aller Warenexporte der Schweiz. Also wenn Sie das vergleichen, beispielsweise mit China, dort sind es etwas mehr als 5%, die USA etwas mehr als 16% und Großbritannien weniger als 4%. Die Folgen eines Wegfalls der bilateralen 1 sind schon früher geschätzt worden. Studien, die 2015 im Auftrag des SECO erstellt wurden, zeigen, dass das Bruttoinlandprodukt der Schweiz ohne diese Abkommen in weniger als 20 Jahren rund 5-7% tiefer liegen würde als mit den bilateralen. Das wäre also quasi das Worst-Case-Szenario, falls die Initiative angenommen würde, aber es ist nicht unrealistisch. Bereits ein isolierter Wegfall der Personenfreizügigkeit ist zu verhindern aus Sicht des Bundesrates. Auch er wäre nämlich mit beträchtlichen Kosten verbunden. Die Schweizer Wirtschaft ist angewiesen auf Fachkräfte aus der EU, die sie dank der Personenfreizügigkeit bei Bedarf unbürokratisch rekrutieren kann. Das FZA weist gemäß Studien den größten wirtschaftlichen Effekt aller 7 Abkommen der bilateralen 1 mit der EU auf. Die Personenfreizügigkeit hilft der Schweizer Wirtschaft, konkurrenzfähig zu bleiben, und sie sichert Arbeitsplätze in der Schweiz. Eine Ergänzung der inländischen Arbeitnehmenden durch ausländische Arbeitskräfte wird sogar immer wichtiger, weil die Schweizer Bevölkerung in den kommenden Jahren deutlich altern wird. In 15 Jahren kommen auf 100 Erwerbstätige voraussichtlich über 50 Personen im Pensionsalter. Für den Bundesrat ist aber ebenso klar, wir wollen nur so viel Zuwanderung wie nötig. Der Bundesrat hat stets anerkannt, dass die Personenfreizügigkeit auch mit Herausforderungen verbunden ist. Daher hat er die Personenfreizügigkeit von Anfang an, also bereits bei ihrer Einführung im Rahmen der bilateralen 1, mit Maßnahmen flankiert, die er in den letzten Jahren gezielt ergänzt hat. Die flankierenden Maßnahmen dienen dem Schutz der Arbeits- und Lohnbedingungen für die inländischen und ausländischen Arbeitnehmer. Sie sollen aber auch faire Wettbewerbsbedingungen für die Unternehmen gewährleisten. Und der Bundesrat steht weiterhin klar dafür ein, das heutige Niveau des Lohnschutzes zu garantieren. Das ist ein zentrales Anliegen des Bundesrates. Nach der Annahme der Masseneinwanderungsinitiative hat das Parlament zudem die Stellenmeldepflicht eingeführt für Branchen mit hoher Arbeitslosigkeit. Davon profitieren arbeitslose inländische Arbeitnehmer. Und Mitte Mai hat der Bundesrat 7 neue Maßnahmen beschlossen, um das inländische Arbeitskräftepotenzial zu fördern. Diese Maßnahmen wurden von den Sozialpartnern entwickelt. Und mit diesen Maßnahmen wollen wir die Chancen insbesondere der älteren Arbeitnehmenden auf dem Arbeitsmarkt verbessern und wir wollen Härtefälle gezielt abfedern. Nochmals, die Personenfreizügigkeit soll zu einer Ergänzung der inländischen Arbeitnehmenden führen. Bisher ist uns das insgesamt gut gelungen
und das soll auch so bleiben. Der Bundesrat ist überzeugt, dass dies möglich ist, und er ist überzeugt, dass die Personenfreizügigkeit der Schweiz dient. Damit komme ich zum Schluss, meine Damen und Herren. Unsere Beziehungen zu unserem wichtigsten Handelspartner, der EU, werden uns noch lange beschäftigen. Das merken wir gerade heute wieder mit den 2 wichtigen Entscheiden des Bundesrates. Und es geht dabei um sehr viel. Es geht um unseren Wohlstand, um die Arbeitsplätze in der Schweiz, um stabile Beziehungen zu unserem wichtigsten Handelspartner. Damit müssen wir sorgfältig umgehen. Die Schweizer Stimmbürgerinnen und Stimmbürger haben den bilateralen Weg mehrfach bestätigt. Der Bundesrat will mit seinen heutigen Beschlüssen sicherstellen, dass wir den bilateralen Weg weitergehen und stabilisieren können. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Merci Madame la Conseillère fédérale. Comme annoncé, nous passons donc immédiatement au deuxième thème, à la question de la Cour institutionnelle. Monsieur le Conseiller fédéral, vous avez la parole. Grazie signor Vice Cancelliere, signora Consigliera federale, signor Consigliere federale, signor Segretario di Stato. Die Begrenzungsinitiative zusammen mit dem institutionelles Rahmenabkommen stellt ein Gesamtpaket dar zur Fortführung des bilateralen Wegs. Der Bundesrat hat diesen bilateralen Weg will diesen bilateralen Weg aufrechterhalten und weiterentwickeln, da dieser das beste Verhältnis mit der Europäischen Union ermöglicht. Das haben wir heute einmal mehr bekräftigt. Es handelt sich dabei um einen speziellen Schweizer Weg. Dieser bilaterale Weg muss die Interessen der Schweiz berücksichtigen und er muss im Land verstanden und getragen werden. Der Bundesrat hat darum in den letzten Monaten die meist betroffenen Kreise in der Schweiz über den Entwurf eines institutionellen Abkommens konsultiert. Die Auswertung der Konsultationen hat klar gezeigt, welche offene Aspekte es mit der EU zu klären gilt, sodass der Bundesrat das institutionelle Abkommen mit der EU unterzeichnen und dem Schweizer Parlament unterbreiten kann. Das Resultat der Konsultationen bestätigt zudem die Haltung des Bundesrates vom Dezember letztes Jahres, denn eine Mehrheit der Konsultierenden bezeichnet das Verhandlungsergebnis in weiten Teilen als im Interesse der Schweiz. Die Klärungen betreffen 3 Aspekte. Es sind der Lohn- und Arbeitnehmerschutz, die staatliche Beihilfen und die Union-Bürger-Richtlinie. Wenn in diesen 3 Bereichen eine Lösung gefunden wird, wird der Bundesrat unterschreiben. Dabei hält der Bundesrat fest, dass die Beibehaltung des derzeitigen Lohnniveaus eine zentrale Forderung der Schweiz ist. La clarification des 3 aspects doit se faire en étroite collaboration avec les partenaires sociaux et les cantons. Le Conseil fédéral a mandaté notre département, en collaboration avec le département de l'économie et le département de justice et police, d'associer les partenaires sociaux et les cantons dans l'élaboration de la position suisse qui sera défendue lors des discussions qu'ils souhaitent mener avec l'Union européenne. Nous nous réjouissons que la Confédération, les cantons et les partenaires sociaux soient aujourd'hui d'accord de s'asseoir à la même table et nous allons maintenant défendre ensemble la voie bilatérale. Je suis conscient que cela n'a pas été un pas facile pour tous. Le Conseil fédéral a envoyé une lettre à la Commission européenne ce matin, dans laquelle il manifeste sa volonté d'engager le dialogue politique avec l'Union européenne pour parvenir à une solution mutuellement satisfaisante sur les 3 aspects à clarifier. Une telle clarification permettra de signer l'accord et de le transmettre au Parlement. Dans sa lettre, le Conseil fédéral souligne également l'importance du respect des procédures suisses pour bénéficier du soutien nécessaire. La lettre a aussi été mise en ligne avec le rapport des consultations. Vous la trouverez donc en Internet. Nous ne sommes pas fixés de délai pour clarifier ces aspects. Ce qui compte, c'est qu'une bonne solution soit trouvée dans le respect des intérêts de la Suisse. Il est clair que les 2 parties ont intérêt à un résultat rapide. Ce matin, j'ai informé personnellement le commissaire Hahn de la décision du Conseil fédéral. Je lui ai
aussi prié d'informer le président de la Commission Jean-Claude Juncker de notre conversation et de le remercier pour son engagement dans ce dossier, pour sa volonté de trouver ensemble la bonne solution. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Monsieur le Conseiller fédéral, je vous en prie. Merci, Monsieur le Vice-Chancelier, Mesdames et Messieurs, chers collègues du Conseil fédéral, Mesdames et Messieurs, sehr geehrte Medienschaffende, mit dem institutionellen Abkommen mit der EU haben wir grundsätzlich ein gutes Abkommen, das den Erwartungen der Wirtschaft entspricht. Es wird dazu beitragen, den Zugang zu diesem außerordentlich wichtigen Markt für unsere Unternehmen zu sichern. Damit das Abkommen endgültig diese Rolle spielen kann, müssen aber noch in einigen Punkten die nötigen Präzisierungen angebracht werden. Wenn dies gelingt, werden wir den Ansprüchen der Wirtschaft, unserer Bürger und der Schweiz als unabhängiges Land gerecht. Aber das Abkommen kann in der heute vorliegenden Version vom Bundesrat nicht unterzeichnet werden. L'accord institutionnel avec l'Union européenne suscite beaucoup de débats. C'est compréhensible. D'un côté, l'Union européenne et ses États membres, notamment les pays voisins, constituent le principal partenaire économique de la Suisse. De l'autre, le Conseil fédéral a le souci de préserver l'indépendance et la souveraineté du pays. Jusqu'à présent, la voie bilatérale avec l'Union européenne a permis de préserver à la fois notre indépendance et notre souveraineté et assurer notre prospérité. Pour rappel, la voie bilatérale nous assure l'accès à un marché avec lequel nous nous échangeons des biens pour 1 milliard de francs suisses par jour ouvrable. Les échanges commerciaux avec les régions voisines de la Suisse sont plus importants que ceux entre la Suisse et les 5 pays dits du BRICS réunis. À lui seul, le Bade-Württemberg est économiquement tout aussi important pour nous que la Chine. Le monde évolue cependant de plus en plus vite et le droit doit suivre afin de préserver ses avantages pour l'économie suisse. L'accord institutionnel doit répondre à ce besoin en fixant des mécanismes qui permettent de tenir compte de l'évolution du monde. Il doit également respecter la souveraineté et l'indépendance du pays. Ceci commande au Conseil fédéral d'assurer un cadre juridique sûr, stable, qui permette à nos entreprises de se développer, d'accéder facilement à des marchés étrangers afin d'assurer la prospérité de notre pays et de l'ensemble de sa population. Le Conseil fédéral s'est toujours inspiré de ces deux principes lorsqu'il a pris des engagements internationaux. Il a cherché des compromis acceptables entre les deux parties de l'équation. Et tout bien considéré, les solutions trouvées jusqu'à présent nous ont permis d'atteindre une situation politique et économique que de nombreux pays nous envient. Si le Conseil fédéral veut encore travailler sur cette équation, c'est que la solution actuelle n'est pas encore entièrement satisfaisante. Le Conseil fédéral souhaite une bonne solution pour notre économie, mais il souhaite aussi une solution que la plus grande majorité du peuple et des cantons puissent soutenir dans les urnes. Pour le Conseil fédéral, le maintien du niveau actuel de protection des salaires et des travailleurs dans notre pays est un terme essentiel de cette équation. Mon département a aussi été mandaté par le Conseil fédéral en collaboration avec le département fédéral des Affaires étrangères et le département de Justice et Police pour associer étroitement les partenaires sociaux et les cantons dans la définition d'une position commune vis-à-vis de l'Union européenne. Il s'agit d'une démarche nécessaire. En Suisse, qu'on le veuille ou non, le peuple est assis à la table des négociations. Il est la plupart du temps silencieux, mais il a le dernier mot. Il faut tenir compte de son avis en consultant et associant les différents corps intermédiaires aux discussions. L'objectif du Conseil fédéral est cependant clair: assurer des relations stables et clarifiées avec l'Union européenne. Les intérêts essentiels de la Suisse, de ses entreprises, de ses citoyens et citoyennes doivent être préservés. C'est ainsi que l'accord institutionnel pourra devenir un projet porteur d'avenir pour notre pays. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Je peux ouvrir donc la ronde des questions. Qui souhaite s'exprimer en premier? Monsieur Burkhardt.
Herr Bundesrat Gassis, Sie haben gesagt, wenn in den erwähnten 3 Bereichen eine Lösung gefunden wird, wird der Bundesrat unterschreiben. Und wenn keine Lösung gefunden wird, wird er nicht unterschreiben. Richtig. Prochaine question, Madame Christen. Sie haben gesagt, Herr Bundesrat Gassis, dass Sie mit Herrn Hahn telefoniert haben heute Morgen. Wie hat er reagiert auf Ihre Eröffnung? Er hat sich erfreut, dass der Bundesrat wieder kompakt etwas Klares entschieden hat. Sie haben erwartet, dass Sie wissen, über welche Punkte genau das aktuelle Ergebnis der Verhandlungen nicht genügend ist für die Schweiz. Und genau diese Punkte, die ich geschildert habe ich Ihnen auch mitgeteilt. Und über diese 3 Punkte und nur diese 3 Punkte werden wir nun eine gemeinsame Lösung suchen. Prochaine question, oui, Monsieur. Herr Gassis, Sie haben sich sehr klar geäußert jetzt in Ihrem Votum, dass man eben unterschreiben werde, wenn in diesen 3 Bereichen eine Lösung gefunden wurde. Im Schreiben an Herrn Juncker taucht diese Formulierung in dieser Eindeutigkeit so nicht auf und auch im Kommuniqué steht sie nicht in dieser Deutlichkeit. Wie kommt das? Ist das da vergessen gegangen oder wie muss man sich das erklären? Nein, wir meinen, dass der Brief an Kommissionspräsident Juncker sehr klar ist diesbezüglich. Wir klären diese 3 offene Punkte, wir unterschreiben und wir überweisen dieses Abkommen an das Parlament. Und das habe ich, wie gesagt, auch Herrn Kommissar Hahn klar gesagt. Wenn Sie es anders verstanden haben, tut es mir leid, aber das ist im Brief drin. Monsieur Morf. Ich hätte noch eine Anschlussfrage zur vorherigen Frage. Betreffend Ihr Gespräch mit Herrn Hahn hat er signalisiert, ist die EU wirklich bereit, über diese Präzisierungen zu diskutieren? Also von Nachverhandlungen ist da nicht die Rede, aber ist die EU bereit, darauf einzusteigen und eventuell der Schweiz entgegenzukommen? Also die EU wird selber kommunizieren, was ihre Überlegungen und ihre Positionen sind, wahrscheinlich entlang dieses Nachmittags. Dann werden Sie den genauen Ton hören. Aber telefonisch hat er bestätigt, dass die EU immer gesagt hat, sie sei für Klarstellungen bereit. Herr Feusi. Sehe ich richtig textexegetisch, dass die 3 Punkte ungleich wichtig sind. Also der wichtigste Punkt, wo Sie eine Sécurité juridique fordern, ist der Punkt betreffend des Lohnschutzes. Der zweitwichtigste Punkt, wo Sie eine Klarifikation fordern, ist die Frage der Beihilfen. Und der am wenigsten wichtige Punkt, wo Sie nur eine einseitige Präzisierung abgeben, ist die Geschichte mit der Unionsbürgerrichtlinie. Und beim Schiedsgericht sagen Sie gar nicht, obwohl dessen Ermessen noch nicht geklärt ist. Der Bundesrat hat heute Morgen zur Kenntnis genommen, dass das Resultat der Konsultation die Frage des Schiedsgerichtes nicht als zentral erachtet. Es hat nur wenige Leute, die sich um dieses Thema gekümmert haben. Und demzufolge gehört diese Frage nicht zu den Klärungen, zu den Punkten, die geklärt werden müssen. Die unterschiedliche Layout und Schreibweise über diese 3 Punkte, Sie haben es richtig gesehen, die ist damit begründet, dass die Frage der UBRL im Abkommentext gar nicht drin ist. Demzufolge können wir nicht, wenn wir über dieses Abkommen sprechen, sie gleich behandeln wie die Punkte, die im Text sind. Das ist der Unterschied. Aber alle 3 müssen geklärt werden, das hat der Bundesrat entschieden. Madame Pfanner. Ja, Frau Bundesrätin, Sie haben Mitte Mai schon erklärt, dass wichtige europapolitische Vorlagen nur zusammen mit den Sozialpartnern möglich sind. Ihre Kollegen haben das jetzt bekräftigt. Gleichzeitig haben die Gewerkschaften sehr deutlich gesagt, dass sie dieses Abkommen nicht unterstützen können. Wie können Sie dieses Dilemma auflösen? Also ich bin nach wie vor der Meinung, wie Sie zitiert haben, und Sie haben es gehört, das ist auch die Meinung des Bundesrates. Der Bundesrat ist sich bewusst, dass ein solches Abkommen nur möglich ist, wenn es eine Allianz gibt der Kräfte, die den bilateralen Weg immer bestätigt haben. Das ist bei der Begrenzungsinitiative der Fall und das ist auch beim Rahmenabkommen der Fall. Wir haben ja in den letzten Wochen sehr intensive Gespräche geführt mit den Gewerkschaften und sie werden selber für sich sprechen heute.
Aber ich habe den Eindruck, dass es uns gelungen ist, hier eine gewisse Vertrauensbildung wieder einzuleiten und dass es eine gewisse Dynamik gibt, in dieser Frage gemeinsam voranzukommen. Bundesrat Parmelin hat ja darauf hingewiesen, dass wir gemeinsam die 3 Departemente bei den offenen Fragen, und das betrifft jetzt insbesondere die Frage des Lohnschutzes, mit den Sozialpartnern, also Arbeitgeber- und Arbeitnehmerseite, gemeinsam arbeiten werden. Das bedingt, dass wir zuerst innenpolitisch eine Position definieren, dass wir zuerst innenpolitisch einig werden in dieser Frage. Das ist ein Prozess, aber um es nochmals kurz zu sagen, ich meine, dieser Prozess ist positiv angestoßen. Prochaine question, Monsieur Schäfer. Um in diesen 3 umstrittenen Punkten eine Lösung zu finden, die für den Bundesrat zufriedenstellend ist, ist es dazu notwendig, den Abkommenstext zu ändern? Diese Frage wurde heute nicht besprochen. Die ist Bestandteil der politischen Gespräche, die geführt werden müssen. Monsieur Guillaume. J'ai une question à propos du délai. Vous avez dit aujourd'hui que vous n'étiez pas super pressé, vous n'avez pas cité de délai. Est-ce que vous préférez attendre de gagner la votation sur l'initiative de l'UDC, qui aura lieu probablement au printemps prochain, pas avant, ou bien est-ce que vous souhaiteriez signer cet accord encore sous la présidence de Monsieur le Président de la Commission européenne, Jean-Claude Juncker? Je réponds volontiers à cette question. J'ai dit dans mon discours, il est clair que les 2 parties ont intérêt à un résultat rapide. Avec cette phrase, je signale la volonté de dire que ce qui importe, c'est la qualité de la solution sur les 3 points ouverts. Si nous trouvons une solution dans les 24 heures suivantes, on sera prêt demain. Si nous ne trouvons pas de solution dans les 24 heures suivantes, il faudra continuer à les chercher. Et donc, nous ne mettons pas de délai temporel à la recherche de cette solution, puisque nous savons qu'il faut trouver une solution à ces 3 points ouverts. C'est dans notre intérêt de le faire avec des gens avec qui on a discuté jusqu'à présent, qui connaissent exactement de quoi il s'agit, qui connaissent toute l'histoire. Donc, idéalement, vu aussi la disponibilité du président de la Commission à vouloir conclure cet accord avec la Suisse, on aimerait le faire d'un point de vue humain et émotionnel avec la Commission actuelle. Mais encore une fois, ce qui importe, c'est de clarifier les questions et dès que ces questions seront clarifiées, nous serons prêts. Monsieur Mayer. Ja, in diesem Brief an den EU-Kommissionspräsidenten bei der einseitigen Erklärung zur Unionsbürgerrichtlinie sagen Sie klar, was Sie wollen. Auch bei der Klärung zu den Beihilfen ist sogar mit einem konkreten Beispiel die Rede, was Sie wollen. Aber beim Lohnschutz, une sécurité juridique sur le niveau de protection des salaires, was kann man sich darunter vorstellen? Was will hier der Bundesrat? La différente formulation est liée à la différente clarté que le résultat des consultations nous a permis d'avoir. Les 3 points ouverts n'ont pas le même degré de maturation dans la définition du problème. Si, par exemple, sur les aides d'État, la maturation est très claire, les cantons qui ont le lead sur ce thème ont été capables de mettre très à feu quel est le problème. Dans la situation de la protection des salaires, il s'agit avant tout d'affirmer le principe que les salaires doivent être protégés, que les travailleurs doivent être protégés. Comment y arriver? C'est justement le travail qu'on veut faire avec les partenaires sociaux et on s'est tous réjouis qu'ils ont été d'accord maintenant de chercher ensemble la bonne solution à cette question. Donc on est à un différent degré de maturation. Monsieur Storni. Sì, signor consigliere federale, mi permetto di porre la domanda in italiano. Lei non vuole fissare dei limiti, dei termini, però si sa che entro giugno scadrà l'equivalenza delle borse. Adesso basterà questa dichiarazione di oggi per convincere l'Unione Europea a prolungarla o cosa vi aspettate? Grazie. Intanto rilevo che chi parla tedesco e francese non chiede il permesso di parlare tedesco-francese, quindi ci vuole anche un po' di fierezza.
Dunque, la situazione è la seguente. L'allungamento dell'equivalenza borsistica è stato deciso fino alla fine di giugno, dal 1° di luglio non c'è, e l'Unione Europea, per decidere di un eventuale prolungamento, deve farlo entro la 3ª settimana di giugno per poter avere una soluzione di continuità. Questo è un sotto elemento del pacchetto Europa di cui stiamo parlando e non deve essere il peso e la misura che ci porta a fare delle decisioni strategiche. Il piano che oggi vi presentiamo andrà avanti con o senza equivalenza borsistica. Il Consiglio federale ha già deciso alla fine dell'anno scorso che cosa farà se non fosse prolungata l'equivalenza borsistica. Faremo quello che abbiamo deciso e che vi abbiamo già comunicato mezz'anno fa e non cambierà il resto del discorso, perché il resto del discorso è molto più importante e molto più grande che questo singolo elemento. Wenn ich vielleicht noch etwas ergänzen darf. Der Bundesrat erwartet natürlich schon, dass diese Börsenäquivalenz jetzt verlängert wird, weil der Bundesrat hat alles, was möglich ist, möglich gemacht und hat beispielsweise gekämpft zweimal für ein Ja am 19. Mai. Wir vergessen das. Wir hatten 2 europapolitische Abstimmungen, die der Bundesrat entscheiden konnte. Das ist nicht selbstverständlich. Das ist wahrscheinlich nicht in jedem EU-Land so. Dann haben wir heute auch ein klares Bekenntnis zum bilateralen Weg. Wir lehnen die Initiative zur also Freizügigkeitskündigung ab. Wir wollen klar den bilateralen Weg behalten und die Kollegen Baumann und Gassis haben aufgezeigt, dass wir im Grundsatz zu diesem Rahmenabkommen stehen, aber Klärungsbedarf haben. Also das ist, ich finde, schon ein Zeichen des guten Willens und auf dieser Grundlage darf der Bundesrat auch erwarten, dass die Börsenäquivalenz verlängert wird. Prochaine question, Monsieur Burkhardt. Noch einmal zum Lohnschutz. Die Gewerkschaften haben ja klar gesagt, was für sie Beibehaltung des Lohnschutzes auf dem heutigen Niveau bedeutet, nämlich die flankierenden Maßnahmen von der dynamischen Rechtsübernahme auszunehmen. Sieht das der Bundesrat auch so? Der Bundesrat freut sich jetzt zusammen mit den Sozialpartnern, diese Frage zu klären. Und wir wollen sie zuerst einmal intern klären. Und zwar in der richtigen Detailstufe und nicht so auf allgemeine Diskussionen. Und demzufolge hat er entschieden, jetzt mit den Sozialpartnern gegenüber der Europäischen Union und intern das zu klären. Wie es genau dann am Schluss aussehen wird, werden genau diese Klärungen sagen. Also Sie sehen es nicht zwingend so? Ich habe noch einmal gesagt, weder Ja noch Nein. Ich sage Ihnen, der Bundesrat hat diese Frage der Delegation der Sozialpartner gegeben. Vielleicht werden wir dieses Resultat gut genug finden, vielleicht nicht, aber Sie sind jetzt daran, diese Frage zu klären und die entsprechenden Lösungen zu finden. Das war ursprünglich, was der Bundesrat vor einem Jahr sich gewünscht hätte, aber leider es nicht gelungen ist. Und jetzt findet ein Neustart, eine neue Dynamik und wir sind erfreut, dass diese neue Dynamik mit dem genau gleichen Ziel, wir müssen genau dort auch dort genau die Klärung des Punktes finden, damit wir mit der Europäischen Union eine Lösung finden können. Merci. Y a-t-il encore des questions? Monsieur Schäfer? Ja, ich habe noch eine Frage an Herrn Bachmann. Können Sie noch etwas sagen zur heutigen Berichterstattung, zu den unterschiedlichen Stellungnahmen des SECO und des WBF zur Begrenzungsinitiative? Gibt es da Unterschiede oder keine mehr? Alors écoutez, volontiers, on peut écrire tout ce qu'on veut, mais quand on écrit des choses sur la base de documents qui ne sont pas consolidés, qui ne sont pas définitifs, ça donne un peu l'impression de manipulation, mais on peut écrire tout ce qu'on veut. À partir de là, il n'y a pas d'autres commentaires à faire. Y a-t-il encore des questions? Si ce n'est plus le cas, je vous propose de conclure ici. Je vous remercie et vous souhaite à toutes et à tous une excellente fin de journée.